Moin, ihr Sonnenscheine! Unsere großen Demokratien neigen immer noch zur Annahme, dass ein dummer Mensch ehrlicher ist als ein kluger. Und unsere Politiker nutzen dieses Vorurteil aus, indem sie sich dümmer stellen, als sie von Natur aus schon sind. Think about it. Ich wünsche euch einen zauberhaften Tag und kommt gesund durch den Irrsinn. Salut, hier aus Berlin!